ihn um in Platz der Wehrmacht. Er soll seinerzeit der größte Platz aller Städte auf dem Kontinent gewesen sein. So viel Parkplätze und keine Autos. Wie in jedem Krieg, so auch hier. Wenn die Waffen schweigen, beginnt sich das Leben rasch wieder zu normalisieren. In einer Parkanlage das Denkmal des General Timoschenko. In der schönsten und belebtesten Straße der Stadt sieht man bald an den Geschäften Schilder in deutscher Sprache. Schließlich wollen sich die Geschäftsleute die deutsche Besatzungsmark nicht entgehen lassen. Im Café Kaukasus gibt es die besten Bäckereien, die der Marschierer zu Wiener Harmonika-Musik genießt. Das muss natürlich ausgenutzt werden. Die Lanzer finden mancherlei Gelegenheiten, sich ihre Freizeit individuell zu gestalten. Und clevere Buben bringen auf selbst gebastelten Wägelchen dem Urlauber sein Gepäck zum Bahnhof. Natürlich gegen entsprechende Taxe. Von einem riesigen Strom zum anderen. Einige Zeit später ist die Stadt Rostow am Don eingenommen. Nicht nur von den singenden Kosaken her berühmt. Etwas wehmütig erinnern mich einige Gebäude an bayerische Großstädte. Es ist sonderbar, wie rasch sich die Bevölkerung der eroberten Städte an die fremde Soldateska gewöhnt. Merkwürdig die Architektur des Stadttheaters, wo Plakate bereits einen neuen Spielplan ankündigen. In den Brunnen davor baden sich die Kinder in den heißen Sommermonaten. Und irgendwo in einer stillen Gasse bestaunen junge Russinnen die Familienfotos eines Jägers aus Oberammergau. Symbol des Irrsinns jeglichen Krieges mit seiner konstruierten Feindschaft. Oft haben es die Trostgespanne schwer, den ständig vorwärts stürmenden Kampfeinheiten zu folgen. Major Salminger, welcher Jager kannte ihn nicht? Und General Lanz, Kommandeur der 1. Gebirgsdivision, verleiht Auszeichnungen an besonders bewährte Soldaten. Das waren Augenblicke des Stolzes und auch neuen Auftriebes. Ein paar Tage Rast in einem Dorf. Trotz allem Dreck und Ungeziefer für jeden ein Dorado. Ein altes Grammophon spielt uns die Melodie, die damals hüben wie drüben jedem Soldaten ins Herz drang.